Guten Morgen, mal de pure Verkehrsmeldungen. Bonjour, vous êtes bien sur Radio Autoroute. Tout de suite, le point sur la circulation. Autoroute Richtung Stern staudet 4 Kilometer. A26, direction Luxembourg, 7 km de bouchon. Hier Richtung Luxemburg, 7 Kilometer, 10 fließender Verkehr. 130.000 Pendler, Frontalier vu Bausen oder Leiit die hai wunnen, sinn alldach mam Auto NRW fir op ihr Erbisplatz an de Grand Duché ze kommen. Bis 2030 soll 12 vun dee Pendler op 250.000 klammen. Heist Verkeiers an Strossennetz kënnt bei dëser Entwicklung net no. Ma kree gesot, en Tram an der Stadt soll de Problem lesen. Der DR seht, dat kann net funktionieren. Lützeburg an Großregionen brauchen ein intelligentes Verkehrssystem für die Herausforderungen von der Zukunft zu meistern. Das aktuelle Schienennetz von den CRL fährt aus allen Himmelsrichtungen Matzen an Städte ran. Es braucht das bestehende Netz nimmer auszubauen. An eiser enker Stadt hält den Tram just Plätze weg. Dabei packt Stadt haut schon Bussen an d'Auto nicht mehr. Den Tram verstoppt Stadt nach mehr und transportiert viel Manner Leid wie ein Zug innerhalb der Stadt. Mam Tram machen wir aus der Stadt op Joren ein einzige große Chantier. Wir wollen am Zug innerhalb der Städte durchfuhren und Leid ohne umzuklammen, do herausklammen losen, wo sie schaffen oder abkaufen. Wir weisen ihr lo, wie ihr Citytunnel Verkehrsprobleme von Lützeburg an der Großregion kennt lesen. Am Citytunnel können Leute aus allen Ecken vom Land von der Großregion sehr aber bequem an den Zentrum von der Stadt herabbricht gehen. Für Verkehrsprobleme von Lützeburg an der Großregion zu lesen, müssen die Leute ohne Umwehr an Stadt können rankommen. Am Citytunnel geht es ohne umzuklammen ob den Aldringer, ob der Glacis, de Lampertsbierg, bei Philharmonie oder Opfuer. Am Zentrum von der Städten steht eng nei innerirdisch Gär, die de Verkehr entlächte wird, an Leute, die aus allen Richtungen an Städte abbricht gehen, ob direktem Weg weiter verdeelt. Überirdisch hält der Citytunnel dem Velo, dem Auto oder dem Bus kein Plätze weg. Am Citytunnel kommt er komfortabel an ohne Umwehr dohin, wo der hiwelt. Am Citytunnel entlässt mat dem Welt an der Strassenverkehr. Der Citytunnel als Lösung für die Verkehrsprobleme vom Land und von der Großregion. Der DR setzt sich an für den Citytunnel und für mehr Lebensqualität zu Lützeburg. Norden, Osten, Süden, Zentrum, der Citytunnel hat für alle Regionen vom Land hier Vierdeler. Am Zentrum zum Beispiel gibt man mit einem Citytunnel weder den Veloen, nach den Bussen, nach den Autoen Plätze wegschwellen. Es entsteht auch innerirdisch ein neuer zusätzlicher Verkehrsweg, was also auch dadurch erlaubt, dass überirdisch Mannertrafik ist. Das wohl wichtigste Argument, was aber an der Stadt für den Citytunnel schwätzt, dass Leute nicht jahrelang mit einem riesigen Chantier geplant wären.
jeder weiß, dass wenn ein Tram gebaut wird, da müssen die innerirdischen Leitungen alle Gerüchten verloren gehen, respektiv ernst gelöst gehen, respektiv konsolidiert gehen. Bref, es gibt immens viel Erbichten, ob der hier sich da. Ich sprach nicht von der Roderbrick zu schwätzen an, von der Neuerbrick. Da gesagt den effektiv, dass da müssen Infrastrukturerbichten gemerkt werden, die ganz teuer kosten für die schweren Tram, mit seinen Leuten können zu transportieren. Das wird bedeuten, dass während Jahren hier an der Stadt gebaut wird, ganz schwierig Zeiten werden, ob Kommerzen hier kommen, ob Leute, ob die ganze Industrie, ob uns Banken hier kommen. Das wird während Jahren die Stadt Lützeburg inattraktiv machen, und das just an diese Krisenzeiten, mänglich wird der Lotten der schlechten Weg. Beispiel Norden dann wäre ein enorme Vierdeel, dass Leute, die aus dem Norden am Citytunnel an Stadt gingen kommen, enorm viel Zeit verspuren. Menge, wenn ihr nicht guckt, wenn ihr an den Staat könnt vom Norden aus, ich meine, der Norden also nicht öffn Teislig oder Ettelbeck Kleef, da geht ja schon Lünche, Walfer, also Walfer, Lünche, Lörens, weil all die Dörfer, sie ja schon kommen ja vom Norden an den Staaten, da müssen sie alle Götten auf die Gär, und da führen sie den halben Weg oder ein Drittel vom Weg zurück, ob ihr Arbeitsplätze, aber sie von Övenhof kommen, sie können direkt Lampertsberg oder Glacier oder Maldring herausklammen, da wird schon viel mehr Trafik selber an der Stadt. Ich meine, die wir ganz viel Vierdeler bringen, dann geben wir noch Manst zwischen 10 Minuten bis 20 Minuten wandern, wenn ich kind die Citytunnel auch von Övenraver so benutzen. Ich meine, Leckklammen durchaus, wo sie wollen hin, also weil nicht mit der Stadt hin und her kutschiert zu gehen. Ich meine, du wirst auch über der Stadt da viel Männerverkehr an Zukunft. Wir wollen als RDR, dass es endlich zu der lang überfälliger Diskussion über die zwei Alternative könnt, Tram oder innerirdischen Zug, respektiv Citytunnel, weil das Diskussion aus unserer Meinung nach immer nicht am Detail gefordert ging. Und geht auch zum Teil mit gezänkten Karte gespielt. Und dass der Fall ist, das hat sich nicht mehr spät, den 21. Februar für mich am Wort gewiesen, weil durchstung nämlich ein erstaunliches Satz zu lesen, wäre die Idee der Untergrundbahn nicht von der RDR besetzt worden. Vielleicht hätte diese Idee eine Chance gehabt. Aber da kann ich nicht mehr so in einem Land liefern wir dann, wenn eine Idee, auch wenn es vielleicht die richtig ist, nicht do wenn es nicht ugeholt respektiv diskutiert wird, weil sie anscheinend von der falschen Partei kommt. Chapeau so nicht do für die Damen und Herren von CSV, LSAP an Gringen Fantasten. Wir setzen dafür auf Vernunft. Guckt euch die zwei Projekte an, die fand ihr bei dem Internet mat.lu solches Material, und da könnt ihr euch selber ein Bild machen, was für euch die richtige Lesung ist. Und ich bin überzeugt davon, dass ihr zu derselben Konklusion kommt wie mir. Und da sind wir auch schon beim letzten Sujet für das Emission gekommen, die Chamberwahlen des 7. Juni. Die Parteien haben sich alle Guten abgestellt, wir haben dort die 2 Februarwoche gemacht. Der nächste Bezirkskongress war der vom Osten an do, gehen wir mit 2 Spitzenkandidaten an den Kurs, dem Robert Mehlen und dem Veterinär Dr. Jean Schuss. Die anderen Leute auf der Ostlicht sind Jenny Beck, der Martin Hauen, der Laurent Hurt, Dennis Pico und den Mike Stemper. Als Zweit war nur der Süden und der Reihe, und da wurde sich praktisch vom selben ergeben, dass den größten Bezirk vom Land nicht mehr mit engem Spitzenkandidat an das Wahlen kommt gehen. De Gast ass Äder 50 Joer Jong, en ass Gebur zu Bur Schloss, das also net egal wär. De Gast soll jedenfalls dem Mann sinn, den eis mat senger Erfahrung, Kompetenz, Energie, mehr wo mat senger Fähigkeit leit immer Matzerappen an Appppes zu bewegen, sicher a gut durch dich Weltkompagne soll feieren. Wann Dir dummer drauf verstern sitzt, da ging je speden durch ganz starken Applaus hin zu konfirmieren. Süden vun der RDR geht dem no mat dëse Leiit an Kurs. Wie gewoss den Gast Chiberien, dann den Alain Berch, Christian Borrega Alf, Michel Bos-Retter, Sylvian da Silva, Pipino Di Domenico, Pascal Fournel, Alain Frast, Marc Gatti, Joël Janotte, Tania Giberien, Christian Harry, Tanja Huberti, Fernand Karteiser, Jean-Paul Klein, Paul Kutzner, Christian Müller, Nickels Pohl, Trudi Reif, Marc Schiffmann, Nico Schröder, Magali Strottner, schließlich Marco Wolf. Als dritten wäret den Zentrum. Und da gehen wir mal 2 Spitzenkandidaten an den Kurs.
Et sind dat engerseits den Deputéierten Jacques Yves Henkes an op der andererseits den Generalsekretär Roy Reding.